Hallo zusammen und herzlich willkommen zum siebten Storyflow Adventstürli. Heute sind wir mal ein bisschen offline. Also ja, so gut wie das halt geht, wenn man so Videos macht. Mit dem Winter und der Weihnachtszeit kommen auch die kürzesten Tage im Jahr. Da verbringt man natürlich viel mehr Zeit drinnen, weil es draussen einfach dunkel und kalt ist. Und was da natürlich viele machen, wir selber sind da natürlich auch nicht ausgenommen, ist, sich auf dem Sofa gemütlich zu machen, Serien zu schauen, ein bisschen am Handy rumzudrücken, zu gamen und so weiter. Und auch wenn wir es ehrlich gesagt selber auch sehr geniessen, uns zu Hause einzumummeln, merken wir trotzdem, dass es auf Dauer einfach nicht gut tut, immer in den Bildschirm hineinzuschauen. Vor allem, wenn wir schon beim Arbeiten auch nur die ganze Zeit am Bildschirm hocken. Darum haben wir gedacht, geben wir euch heute mal ein bisschen Anstupf dazu, was man auch sonst noch alles machen kann, ohne immer online zu sein oder an der Glotze zu hängen. Was wir selber auch wieder entdeckt haben, sind Instrumente. Ihr könnt euch wärmstens ans Herz legen, eure Instrumente wieder mal vorzunehmen und einfach ein bisschen zu spielen. Und die Ausrede, dass ihr alles verlernt habt, lassen wir dann nicht gelten. Ich bin selber nicht die Musikalischste, habe zwar 6 Jahre Blockflöte und fast 8 Jahre Klavier gespielt, aber bin nie eine gsi, die ein spezielles Musikgehör hatte. Und habe darum auch jetzt, nach einer langen Pause, zuerst wieder ein bisschen gebraucht, um reinzukommen. Und für die, die nie eins gelernt haben und das Gefühl haben, es ist jetzt schon zu spät, um noch damit anzufangen, die können wir beruhigen. Der Flo hat auch erst auf der Reise mit Ukulele und Gitarre angefangen. Und er hat sich sogar alles selber mit Hilfe von YouTube-Videos beigebracht. Was auch gut tut, ist, ein gutes Buch zu lesen. Man darf es auch gerne ein bisschen zelebrieren, indem man sich ein gemütliches Plätzchen sucht und für ein schönes Ambiente sorgt. Ah ja, Snacks und ein feiner Tee dürfen natürlich auch nicht fehlen. Kommen wir zum nächsten. Fast jeder macht's gern, fast jeder hat ein paar daheim, aber nur wenige nehmen sie regelmäßig vor. Wir reden natürlich von Spielen. Es gibt doch nichts Besseres, als die Familie oder ein paar Freunde zusammenzutrommeln. Jeder bringt seine Lieblingsspiele und dann spielt man einfach einen Abend lang mal ein paar von denen durch. Für uns sind so Alben immer mega schön gewesen und es ist ehrlich gesagt auch schon wieder viel zu lang her seit dem letzten. Im Sommer ist das Grillieren ein Highlight und feine, frische Salate dazu. Im Winter kann man sich dafür endlich mal Zeit nehmen, um sich ein paar feine Rezepte rauszusuchen und die auszuprobieren. Wir legen dann auch noch die passende Musik auf und ein bisschen Apero darf natürlich auch nicht fehlen. Zelebrieren ist doch immer schön und wenn es dann am Schluss noch schmeckt, umso besser. Und zu guter Letzt wollen wir euch noch etwas zeigen, das wir erst kürzlich entdeckt haben. We Are Knitters. Auf dieser Seite kann man sich ein Kit zum Lismer bestellen. Das beinhaltet Lismernadeln, die Wolle und eine genaue Anleitung. Bei der Bestellung kann man zwischen den Niveaus wählen und natürlich auch die Farbe und die Qualität der Wolle aussuchen. Das ist übrigens keine Werbung, aber ich wollte das unbedingt mal ausprobieren und ihr könnt euch gar nicht vorstellen, wie entspannend das ist. Plus hat man am Ende wirklich etwas in der Hand. So ein Kit ist übrigens auch eine gute Geschenkidee. Ja gut, dann gehst du jetzt am besten noch ein bisschen weiterlesen und ich schnappe mir meine Ukulele. Ich hoffe, wir haben euch ein bisschen Lust darauf machen, eure Freizeit bewusster zu gestalten und das Beste aus diesen Winterabenden zu machen. Falls euch so Videos gefallen, dann gebt unbedingt einen Daumen rauf und hinterlasst doch auch gerade noch einen Kommentar mit einem Tipp für ein gutes Offline-Hobby. Wobei, eigentlich müssten sie uns jetzt einen Brief schreiben. Du hast recht. Also, hauptsächlich ihr schaltet jetzt den Bildschirm aus. Genau. Ja, das war's für heute. Wir hoffen, ihr seid morgen auch wieder dabei. Bis dann, macht's gut. Habt euch Sorge. Und bis bald. Tschüss zusammen. Tschüss. Übrigens, vergesst nicht, an unserem grossen Gewinnspiel teilzunehmen. Zu gewinnen gibt es einen Flug für 2 Personen von der Edelweiss, eine für rund 50 Kurz- und Mittelstreckendestinationen, plus ein Reisekofferset von American Tourister und obendrauf noch ein Kamerakit von der Light & Byte. Mitmachen könnt ihr ganz einfach über den Link unten in der Beschreibung. Viel Glück!